Geschichte der magischen Regenbogenbrücke. Ja, heute ist eine stürmische Nacht. Und der Regen prasselt gegen das Fenster. Die Kinder schlafen teufelfest, aber der Lulu, der Luchs und der Robby, die Robbe, schleichen sich heimlich aus dem Bett. Heute liegt etwas Besonderes in der Luft. Der Regen der wirkt wie verzaubert. Und die beiden Stofftiere spüren das sofort. «Miau, hörst du das auch?» fragt der Lulu und schleicht leise auf eine Fensterbank, für genau ins Dunkle rauszusehen. «Hä, was meinst du?» fragt der Robby, gewundert, und hüpft aufgeregt hinter ihm her. «Meinst du den Regen?» «Miau, nein, nicht nur der Regen», sagt der Lulu und schaut ganz ernst rein. «Miau, das ist etwas anderes. Das ist so etwas Zauberiges, etwas Zauberhaftes, Magisches. Findest du nicht auch? Schau doch mal raus. Miau!» Der Robby kommt auf die Fensterbank zoppeln und schaut und hört. Der Regen, der tönt fast wie eine feine Musik. Und der Wind, der trägt eine Melodie in sich. So etwas wie von Trompetenklängen oder so Glöckli-Klängen. «Wir sollten schauen, was das ist», sagt der Robby. Der ist immer bereit für ein Abenteuer. «Vielleicht gibt es dort ein Geheimnis zu entdecken, das.» «Miau, das könnte wirklich magisch sein», schnurrt der Lulu aufgeregt. «Komm, wir müssen vorsichtig sein. Miau, aber ein Abenteuer tönt grossartig. Also los!» Die beiden schleifen leise durch die Katzentür und finden draussen auf dem Balkon eine Regenglocke. So fest hat es geregnet. Und die Welt da draussen ist irgendwie in ein geheimnisvolles Licht getaucht. Die beiden bleiben gerade staunend stehen, weil vor ihnen erscheint eine leuchtende, schimmrige Regenbogenbrücke. Und die geht von einem Ende vom Garten bis zum anderen. «Hä? Was ist denn das?» fragt Robby mit grossen Augen und geht etwas näher her. «Eine Brücke aus Licht?» «Miau, ich weiss nicht. Das sieht einmal aus wie etwas ganz Zauberhaftes, Zauberiges, Magisches. Wie eine magische Welt. Miau», sagt der Lulu. «Wollen wir rübergehen?» «Ja, sicher», ruft der Robby und ruft: «Schau dir mal die Farben an, Lulu. Wir müssen einfach herausfinden, was auf dieser anderen Seite ist.» Und ohne zu warten springt der Robby vom Balkon runter grad bis zu dieser Brücke. Der Lulu macht es ihm gerade nach. «Oh, die Brücke ist weich», sagt der Lulu. Sie fühlt sich fast an wie zarte Wolken. Und die leuchtenden Farben funkeln in allen Regenbogentönen. «Das ist unglaublich schön», ruft der Robby und dreht sich ein paar Mal im Kreis um. «Es ist magisch, wie dann in der rosaroten Wolke, weisst du noch, Lulu?» Pass auf, Robby», sagt der Lulu. «Nicht, dass du noch umgehst und von dieser Brücke runtergehst», sagt der Lulu und passt gut auf seinen Freund. «Ich habe alles unter Kontrolle», sagt der Robby und lacht. Und stolpert aber prompt gerade über seine eigenen Flossen und landet lachend auf dem weichen Regenbogenboden. «Oh je! Miau, schau mal, Robby», sagt der Lulu plötzlich und zeigt auf ein goldiges Tor am Ende dieser Brücke. Dort funkeln Sterne und dahinter leuchten geheimnisvolle Lichter. «Da müssen wir her, genau dort gehen wir jetzt her», sagt der Robby und springt wieder auf.
Ich wette, dort dahinter wartet ein noch grösseres Abenteuer auf uns. Sie passen gleich ein bisschen auf, wenn sie da zu diesem Tor kommen. Aber das geht wie von Zauberhand auf. Und sie kommen in eine wundervolle, unglaublich magische Welt hinein. Der Regen ist weg dort. Und der Schnee sowieso. Überall fliegen leuchtige Schmetterlinge aus Licht. Und der Boden glitzert wie ein Teppich aus Sternenstaub. Oh, wow, miau, kuschelt der Lulu und schnuppert in der Luft. Es schmeckt nach feinen Blumen und nach Honig. Ja, schau mal dort, sagt der Robby und zeigt auf einen glitzernden Baum. Dem seine Äste leuchten in allen Farben. «Hä, der Baum ist aus Sternen, hast du gesehen?» Und die beiden gehen jetzt staunend zu diesem Baum her. Und als sie näher kommen, entdecken sie, dass die Sterne kleine, glitzerige Früchtchen haben. Und gewundrig klettern sie auf und probieren eine von diesen goldigen Früchten. Die sind ja wie Täfeli aus Karamell. Fein, rief der Robby und überschlägt sich gerade vor Freude. So fein! Miau, das ist magisch, staunt der Lulu und beißt auch gerade ebenfalls in so eine glitzerige Frucht hinein. Miau, so etwas habe ich noch nie gesehen. Und gerade als sie weitergehen wollen, ertönt eine feine Stimme aus dem Baum. «Willkommen in meiner Welt, kleine Entdecker», sagt eine Stimme. «Ich bin der Hüter vom Regenbogenland und nur die mutigsten und freundlichsten Herzen dürfen hierher kommen. Ihr habt den Zauber von der Brücke geweckt und dafür kommt ihr jetzt eine Belohnung über. Aber denkt dran, ihr dürft nur so lange bleiben, wie ihr Freude habt.» «Wir lieben sie», ruft Robby begeistert und kumpelt auf und ab. «Das ist wunderschön!» «Miau, aber wir müssen dann zurück sein, bevor die Kinder aufwachen», sagt der Lulu und schaut der Robby ein bisschen streng an. Als er aber die funkelnden Sterne am Himmel sieht, vergisst er das gerade. «Miau, es ist so schön hier. Aber gleich, wir kehren dann wieder ins Kinderzimmer zurück. Miau!» «Ja, ihr habt recht», sagt die Stimme. «Aber vergesst nicht, der Regenbogen bleibt immer für euch da. Wenn ihr wieder ein Abenteuer sucht, wird der Zauber euch begleiten.» «Oh, danke, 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 merci vielmal, lieber Hüter vom Regenbogenland», rief der Robby fröhlich. «Miau, lieber Regenbogenhüter, könntest du für uns auch ein Zeithüter sein? Miau, könntest du uns rufen, wenn wir zurück müssen, bevor es morgen wird, meine ich?» «Oh, du lieber kleiner Luchs, ja, das mache ich gern. Ich rufe euch dann, wenn es Zeit ist, für heim zu gehen. Aber geht jetzt noch das Regenbogenparadies anschauen und genießt es. Es hat feine und schöne Sachen hier.» Das lässt sich der Robby nicht zweimal sagen. Schon robbt er los zum nächsten Regenbogenabenteuer. Und jetzt verbringen sie die 2 schöne Stunden. Sie finden feine Leckereien zum Schlecken. Oh, das ist wie ein Schlaraffenland. Es hat Bäche hier. Die sind aus Süssmost und Honigmilch.
Und es hat Früchte hier, die sind süsser als jedes Schleckzeug. Und gesund. Der Robby und der Lulu geniessen die Stunden hier. Sie kumpen über farbige Wolkenwiesen, finden besondere Spielplätze hier, aus Wolken und Glitzer gemacht und finden es einfach wunderbar magisch schön in diesem Regenbogenland. So, ihr lieben Freunde, es ist Zeit zum Heimgehen, sagt der Regenbogenhüter und ruft die beiden zurück. Und mit dem letzten Blick auf die leuchtende Welt laufen sie zurück über die Regenbogenbrücke. Und zurück im Kinderzimmer hören sie immer noch den Regen fein und leislich an die Fensterscheiben prasseln. Aber der Zauber vom Regenbogen bleibt in ihrem Herz. Miau, so magisch war das, kuschelt der Lulu, als sie wieder im Bett sind. Ja, so magisch war das, einfach wunderbar. Oder Robby findet das Gleiche, als er sich an das kleine Mädchen herkuschelt, das da warm und weich unter der Decke liegt. Gute Nacht, Robby. Gute Nacht, Lulu. Und heute schlafen sie fast noch ein bisschen in diesem Regenbogenzauber sofort ein.